Herzlich willkommen zurück bei Fallout 4. Ich hab jetzt da die Mod nochmal entfernt. Es war wieder diese Bekleidungsmod, die ihr vorhin gesehen habt. Und wir werden jetzt da einmal zum Preston gehen und mit dem Preston drüber reden, warum und wieso und woraus und über was und so. Alle sind hier, General. Da ist es. Ziemlich beeindruckend, was? Der eigentliche Name ist Fort Independence, aber die Minutemen haben es immer nur die Burg genannt. Jetzt weißt du, warum ich das Fort unbedingt zurückerobern wollte. Auf jeden Fall. Für einen 600 Jahre alten Bau ist es in ziemlich gutem Zustand. Das stimmt. So wird einfach nicht mehr gebaut. Und wenn wir uns die Burg holen, dann wissen die Leute, dass wir es ernst meinen. Unser Primärziel sollte sein, den Hof zu säubern. Dort dürften wir auf die stärkste Gegenwehr stoßen. Die Mauer auf dieser Seite ist am empfindlichsten. Aber auch von Süden aus könnten wir das Haupttor erreichen. Worauf warten wir? Gehen wir rein und knallen diese Hummer weg. Nein. Wenn wir uns aufteilen, können wir sie von zwei Seiten angreifen. Das wird das reinste Tontaubenschießen. Warum lassen wir sie nicht zu uns kommen? Wir bilden auf der Seite eine Feuerlinie und locken sie raus. Und, General, was denkst du? Bildet eine Feuerlinie. Ich locke sie raus. Klingt gut. Wir bleiben zurück und lassen sie zu uns kommen. Pass nur auf, dass du da drin nicht plötzlich festsitzt. Okay, Leute, ihr habt den General gehört. Auf geht's. Versuch nicht, ihre Aufmerksamkeit zu erregen, bis wir in Position sind. Ah, da wollt ich her. Okay, Cozy. Jetzt darfst zeigen, was du kannst. Klasse. Na, jetzt kann es ja losgehen. Wortwörtlich, Cozy. Und jetzt wird's auch losgehen. Dir sag ich's. Und jetzt geht's auch dreckig ab. Warte mal. Ich benötige Plasmagranaten. Die legen wir uns, glaub, die Favoriten da her. Haben wir noch irgendwas? Splittergranaten, ganz wichtig. Tun wir da, da her. Okay, wir fangen einmal an mit die Plasmagranaten. Speichern. Ich glaube, das ist das alte Fort Independence. Da fließt eine Träne der Nostalgie, oder? Ich hab mir das auf Google mal angeschaut, dieses Gebäude. Also das ist ja wirklich ein Wahnsinn, was die da hingestellt haben. Dachte, ich hätte was gesehen. Ja, ich hab was gerochen auch. Aber ich glaub, das werden die Bohnen von heut Mittag gewesen sein. Wieder ein Sieg für die Minutemen. Richtig. Au! Warum sind denn die Hurensviecher so schnell? Wahrscheinlich, weil ich zu langsam bin. Das ist des Rätsels Lösung. Haben wir. Da musst du dich schon mehr anstrengen. Autsch. Was schreist du? Autsch. Ha? Du Zauk. Auf in die Schlacht! Zum Cozy gehört, schreit er Autsch. Schrecklich. Okay, wir haben keine Molotow-Cocktails mehr. Okay, Leute, ziehen wir das durch. Ja, Preston, du brauchst eigentlich nur tun. Ich bin eh da. Herzlich willkommen bei McDonald's. Was darf es heute sein? Immer der gleiche Scheiß. Was? Haben Gesellschaft! Das war verrückt. Feuerlösch, Sam! Und zack! Raketen. Wir brauchen Raketen. Was i mi recht entsinne. Inspektoren-Outfit. Ja, wir nemmen glei was mit zum Saufen. Wo san die Raketen? Da is eine. Naja, wir werden's schon finden. Ich werd jetzt da mal zwischenspeichern. Was is da? Nix. Du hast bestimmt deine Gründe, aber für mich sieht das nach Schrott aus. Junge, ich bin der MacGyver des Commonwealths. Merk dir das. Da is a Rakete. Puffer zum Abendessen, Ma'am? So ein bisschen staut doch das Blut. So. Was zum Teufel war das? Das war nur ein Erdbeben. Schüsse aus dem Hinterhalt, was? Feiglinge! Ist es vorbei? Die ganze Gaudi hat jetzt erst angefangen. Aber da in dieser Burg sollte es eine Waffe geben. Hey, da haben wir net viel. Ich werd den einmal da herlegen. Na, schade. Ich suche eine Waffe. A ganz a bestimmte. Die hätten wir uns sollen. Logisch. Ich hab sonst nix zu tun, außer den ganzen Tag da Biester und Viecher umbringen. Spiel, du hast da deinen eigenen Humor. Naja. Sollen die NPCs einmal ein bissel arbeiten, ich hab da zu tun. Ah, Rakete, schau. Der Kausi schlagt zu. Was war das? Ah, zwei Seifen. Die werden uns jetzt sicher helfen. Schade, wir hätten eine Waffe braucht. Da gibt es so komische Messern, so komische Sägen, weiß ich nicht, wie das heißt, keine Ahnung. Jetzt sei net so. Sechs Raketen. Das is net viel. Aber das is ja schon halbert hin. Was scheiße, nochmal dumm. Super, die haben wir wahrscheinlich grad kratzt, oder was? Ha! Wir werden's von da herum angehen. Cozy, bitte, bleib einmal oder sei einmal beeindruckt. Tat mich beeindrucken. Oh nein, mit dir bin ich noch nicht fertig. Ganz und gar nicht. Ah! Kommt schon, Minutemen! So geil die Waffen aa is, du kannst di so schnell selber damit verharzen, das is unglaublich. Au! Besser! Ja! Dafür is sie auf weite Schüsse geil. Ah. Ich hätt das Ding schon von Anfang an nehmen sollen. Okay, gute Arbeit, Leute. Aber wir sind noch nicht fertig hier. Nicht? Der General und ich werden uns die Funkanlage ansehen, um fest... Ich hätte was gesehen. Seit wann? Da sind sie. Naja, viel war da nicht drinnen. Gescheiß. Das wär's. Mal sehen, ob noch was vom alten Sender übrig ist. Okay. Ich denke, es könnte schlimmer sein. Sieh mal, was du machen kannst. Was? Es haben... Ich seh mich mal um, was sonst noch hier übrig ist. Haben wir dann weiblichen Minuteman dabei gehabt? Wo is denn der? Verdammt. Scheint, als würden sie brüten. Wir müssen uns die Eier holen, sonst sind sie schneller zurück, als wir gucken können. Lurks like to hole up inside old buildings, so the walls are probably full of them. Sieht so aus. Also, wir machen das wie folgt. Du bleibst hier im Hof und vernichtest alle Eier, die du finden Wir stellen die Power-Rüstung einmal da an, während die da herumbrabbeln. Ich hoffe nur, dass nicht allzu viele wütende Mütter in der Gegend sind. Das is mir jetzt aber mal relativ total cozy. Wenn ich dir das mal so verraten darf. Mein guter Freund und Helfershelfer. Was brauchen wir denn? Wissenschaft. Die Wissenschaft, die Wissenschaft oder so. Keine Ahnung. Und falls du di fragst, nein, ich übertreib nicht. Ich hab, was das Spiel angeht, noch nie übertrieben. Trau ich mir ja gar nicht. So. Es is aber, trotz dieser uralt Engine, is es trotzdem noch immer a schönes Spiel eigentlich. BZW, ich mag diese Farbkontraste, die da dadurch entstehen. Ich mein, gut, du hast halt mit die Mods schon extrem viel an Qualität gewonnen, gell, das muss ich da dazu sagen. Sag einmal, wo is denn die Lady hin? Wir haben eine Dame gehabt, oder? Sofern ich mich recht entsinne. Wo is denn die? Ich glaub, ich hab hier drüben was. Eröffne das Feuer. Jetzt komm mal. So viel dazu. Darf ma jetzt bauen oder net? Danke. Die schaut echt gleich viel schöner aus, dir sag ich's. Okay. Liebe Leute, groß und klein, nun schlaget euch die Schädel ein. Nun schlaget euch die Schädel ein. Ja, darauf fällt mir nix mehr ein. Wo hast denn du die Dame des Hauses versteckt? Wir haben ja a Dame gehabt, oder? Weil offen und ehrlich gesagt, die hat noch nie überlebt. Wurscht, wie oft ich das Spiel schon gespielt hab. So. Ja, aber wo is der wirklich? Naja, wird schon wieder irgendwo auftauchen, die arme Sau. Ich hab a Vermutung, wo die sein könnt, wo die draufgegangen is. Wo liegt denn die? Ich bin ja net deppert, oder? Wir haben ja a Dame an unserer Seite gehabt. Wo is denn die? Naja. Ah, der will dort zuba, genau. Ja, mein Gott, alles wartet auf mich, ich weiß, ich weiß doch. Ich weiß es doch, Kinder. Mensch. Dann haben wir da irgendwo Wände. Also, ja. Toll. Werden müssen. Warte mal. Die lagern wir ein. Wo haben wir denn Böden? Hammer widder. Toll, jetzt hat er das ganz... Mein Gott. Bua, du bist so dumm heute schon wieder. Wie macht man das jetzt am blödesten? Energie. Wart einmal, ich hab eine Idee. Wir werden das so machen. Komm ich? Das müsste ungefähr da sein, gell? Wart einmal. Wie weit ist denn das? Cozy, du stehst im Weg, wie immer und jedes Mal. So. Ja, fast perfekt. Fast perfekt. Ja. Den stellen wir. Wir müssen da her. Diesen Pylon stellen wir da her. Und den stellen wir dabei da her. Wir können ja eh noch immer improvisieren mit dem ganzen Scheiß, aber benötigt 10. Hat er das Kabel da oben jetzt verlegt? Ja. Hat er. Und nur mehr eine Stromleitung. Wart einmal, vielleicht können wir. Sehr gut. Sehr fein. Ja, das schaut ja für den Anfang einmal relativ hübsch, bescheiden, beschissen aus. Dir sag ich's. Aber mehr Kupfer fehlt uns. Wow, wir haben's wirklich geschafft. Ich hab so lange zusehen müssen, wie es mit den Minutemen bergab ging. Das ist wirklich was Besonderes. Jetzt müssen wir zu Ende bringen, was wir angefangen haben. Wir müssen das Commonwealth einen und dieses Mal muss es halten. Also dann, zurück an die Arbeit. Doch jetzt, da Radio Freedom sendet, können wir überall und jederzeit die Leute warnen. Was mir dabei gerade einfällt, ich hab noch was, um das du dich da kümmern könntest. Ich hab schon gegen die Gunner gekämpft und irgendwas sagt mir, dass sie nur die Verteidigung austesten wollten. Die Leute werden deine Hilfe brauchen. Okay. Ja, das werden wir jetzt einfach einmal machen. 3 Uhr hier bei Radio Freedom. Ich hoffe, ihr hört uns an Nein, ich hör dich nicht an einem sicheren Ort, weil mich der sichere Ort fast nicht juckt, weil ich muss jetzt da gegen Gunner kämpfen. Kämpfen. Pfen. Mit PF. Und noch einmal, mir gefällt die Musik. Ja? Ich glaub, wir haben einen Bug. Ich glaube, das ist ein Bug. Lass uns ein paar Sachen tauschen. Ah, da. Ja, klar. Bitte, wir... Moment mal. Du gehörst nicht zu den Gunnern. Nö. Bist du hier, um uns zu helfen? Ja. Ich bin hier, um euch zu helfen. Was gibt es für ein Problem? Es sind die Gunner. Vor ein paar Tagen haben wir eine Gruppe dabei erwischt, wie sie hier rumgeschnüffelt hat. Und es gab eine kleine Auseinandersetzung. Als sie gemerkt haben, dass wir uns wehren, sind sie abgehauen. Aber Gunner geben nie so einfach auf. Wenn du uns helfen könntest, unsere Verteidigung auszubauen, wäre das wirklich super. Sicher. Stellt sich nur die große Zwarer-Frag, von wo kommen denn die Typen? Ja. Ich hör was. Glaub nur nicht, ich würde dir nicht wehtun. So, wir brauchen jetzt aber eine andere Waffe. Wir nehmen ihn jetzt, weil da müssen wir nämlich aufpassen. Bin getroffen. Bah. Jetzt erst. Ich streife nur zuerst meinen... Du, Cozy, es ist relativ in Ordnung. Entschuldigung. Ja, nimm das. Wir haben gewonnen. Ihr Minutemen wisst echt, wie man kämpft. Wir werden nicht vergessen, was ihr Ihr habt jetzt aber eh gesehen, was da hinten vorbeigerennt ist, oder? für uns getan habt. Hinten noch, kommt's, die holen wir uns. Machen wir kurzen Prozess, ja? Ah, Cozy, du Trottel! Oder ich. Mei. Ich würd sagen, das war mehr Todeskralle. Gut. Ja. Aber bevor wir jetzt irgendwas anderes machen, zwei Dinge. Gebackene B-Fliege. Das ist a B-Fliege, gell? Also kaa A-Fliege, nur was du das meinst, gell? Wir machen dort einmal, wenn's sich ausgeht, ein Level Up. Mirelurk Kuchen. Todeskrallensteak. Oh, einen dreckigen Müllländer. Und Kleber. Oh. Sehr schön. Die Roboter-Sympathie hammer ja schon vom Cozy, gell? Jo. Karte. Wann der gute Preston überall anders aa so schnell wär wie von da nach dort rauschen, na dann Prost Mahlzeit. Ich habe eine Idee und die sag ich dir jetzt.